Hey, Charlie! Sieh mich an! Ich bin halb Mensch, halb Maschine. Fast wie in Jakes Filmidee. Allradbüffel. Alles klar, Kumpel, ich schaff's alleine. Ich liebe ihn! Zum Teufel, was haben die dir gegeben? Oh, lauter gute Sachen. Und wenn du mir alle Zähne ziehen würdest, ich würd's nicht merken. Sie sind doch noch da, hä? Noch alles drin. Also dann, ab nach Hause. Du fährst, mir ist etwas schwummrig. Was ist mit Judith? Ach, die vermisst uns doch nur die Laune. Da hast du recht, aber immerhin kriegt sie ein Baby. Oh mein Gott, das Baby. Judith braucht mich. Ich muss zu ihr fahren. Ich komme, Judith! Judith, ich bin bei dir! Hey, Charlie, wo kommst du denn so schnell her? Judith, ich bin bei dir! Weißt du, ich liebe Chelsea. Nur früher, da hab ich Mia geliebt. Atmen. Also dann, der Muttermund ist offen, dann lassen wir das Baby mal kommen. Also dann, viel Glück. Ich hab' nicht hier weg! Judith, Judith! Ich hab' auch! Hoppla! Ich glaub', ich hab' mir in die Nase gebrochen. Ein Hoch auf dem Erhol! Pip, pip, pip! Hurra! Oh!